Du meinst in deiner Seele Dämmerweben, Dir sei das Tiefste so gelöst in Liebe, Dass dir nichts eigenes zu bewahren bliebe. Drum willst du ganz und gar dich ihm ergeben. Oh, tu es nicht! Es gibt ein Widerstreben, So rein von jedem selbsttischrohen Triebe, Dass ich das Höchste still zu nichts zerriebe, Erschlöße dies ihm nicht ein ewiges Leben. Und könntest du im Edelsten Erglommen Auch deines Wesens Form vor ihm vernichten, Die Elemente bleiben, die sie waren. So wird dein Opfer niemals ganz vollkommen. Du kannst nicht völlig auf dich selbst verzichten. Drum sorge du, dich ganz zu offenbaren.